Fast 90% der Teilnehmer konnten mit diesen Übungen ihre Schmerzen im unteren Rücken nach nur einer Woche Üben verbessern. Und nicht nur das, die überwiegende Mehrheit hat sich danach auch noch viel beweglicher gefühlt. Das sind die Ergebnisse einer aktuellen Studie, in der die Wirksamkeit der Rückenübungen aus der Liebschaum-Pracht-App untersucht wurde. Es handelt sich um eine erste, kleine Studie, die aber bereits vielversprechende Hinweise auf die enorme Wirksamkeit der Rückenübungen aus unserer App liefert. Etwas, was wir seit Jahrzehnten schon an Patientinnen und Patienten und Kursteilnehmern beobachten. Alle wissenschaftlichen Details zur Studie findest du über den Link in der Videobeschreibung. Und jetzt geht's los. Ich zeige dir 2 dieser Übungen aus der Studie und ich bin überzeugt, dass du sehr, sehr gute Chancen hast, dass sie dir genauso gut helfen wie den Studienteilnehmern. Die vollständige Übung aus der Studie zum Mitmachen bekommst du in unserer Liebschaum-Pracht-App. Du kannst unsere App jetzt 30 Tage kostenfrei testen. Klicke dazu einfach auf den Link in der Videobeschreibung oder hier oben auf die Infocard. Die Übungen sind direkt zum Mitmachen gedacht, deswegen du kannst mit René zusammen, der sie dir zeigt, direkt loslegen. Wir fangen jetzt erstmal an, aber nein, zuvor bitte Folgendes. Fühl mal in deinen Rücken rein. Wenn du einen Rückenschmerz hast, vielleicht kannst du ihn auslösen, wenn du ein bisschen nicht nach vorne beugst, wenn du dich ein bisschen nach hinten überstreckst, vielleicht zur Seite gehst, vielleicht drehst. Probier einfach mal. Warum? Damit du ein Gefühl für deinen Schmerz oder für deine Verspannung bekommst, um dich einfach wahrzunehmen. Das Wahrnehmen ist schon die Hälfte der Miete, sage ich immer, weil wenn du dich wahrnehmen kannst, ganz bewusst, in welcher Position tut's weh, wann tut's nicht weh, weniger weh, mehr weh, dann kriegst du immer mehr den Überblick, was für Situationen im Alltag dich da reinbringen und welche Übungen, die du machst, dich rausbringen. Ja, also fühl kurz rein. Wenn es was Wichtiges dabei gibt, mach schon mal einen Kommentar und beschreib, was du fühlst. Und dann nimm Platz wie René auf einem Stuhl. Das kann jetzt ein Stuhl mit so einer Lehne sein, kann auch ein Stuhl ohne Lehne sein, ist eigentlich egal. Wichtig ist, du setzt dich jetzt gerade und drehst dich zur rechten Seite und greifst mit der Hand am Stuhl, an der Lehne, wo auch immer du was zum Greifen hast und hilfst dir praktisch mit deinen Händen, dich immer weiter rumzuziehen. Jetzt ist es wichtig, dass du auf dem Stuhl nicht mitrutscht, weil wenn sich das Gesäß mitdreht, dann ist ja die Dehnung nicht so stark, wie sie sein könnte. Der René könnte jetzt zum Beispiel die Knie ein bisschen auseinander machen, dass die Beine gegen die seitliche Lehne stoßen sozusagen. Wenn du keine seitliche Lehne hast und merkst, du rutscht auf dem Stuhl, weil der vielleicht glatt ist, ja, dann hake dich mit den Füßen in die Beine ein. Das wäre auch eine Möglichkeit. Auf jeden Fall sorg dafür, dass der Rumpf nicht mitdreht. Und dann zieh dich nach rechts, wie René das schon vormacht. Geh mal rein jetzt in die Dehnung. Der Kopf ist eigentlich egal. Du kannst den Kopf mitdrehen, dann hast du noch eine bessere Wirkung auch hier oben im Nackenbereich. Muss aber nicht sein. Es geht ja um den unteren Rücken jetzt. Ja? Was trainieren wir denn genau jetzt mit dieser Übung? Oh, ganz viele verschiedene Muskeln. Ganz viele verschiedene Muskeln, die jetzt beim Drehen und Faszien, die beim Drehen nachgeben müssen. Und weil wir das viel zu selten machen, meistens zu kurz sind. Und die wollen wir jetzt länger ziehen, indem wir an ihnen ziehen. Ja? Unsere Art mit Schmerzen und Verspannung umzugehen ist ganz, ganz einfach. Das, was zu kurz ist, daran ziehen wir, dann wird es länger und der Schmerz ist meistens besser oder ganz weg. Ja? Immer weiter ziehen. Beschreib mal, wo du es fühlst. Also im Prinzip ist es ja eine Rotation und genauso fühle ich mich jetzt auch. Es wird natürlich, wie du sagst, gestreckt. Aber halte dich weiter fest. Ja. Ja? Aber wo zieht's? Beschreib mal. Ist es der Bauch? Ist das Becken? Hinten über dem Gesäß. Die Lende hinten vielleicht. Ja. Okay. Richtung aufwärts. Okay. Immer eine ganze Zeit erstmal schön reindehnen, damit die Struktur nachgeben kann. Nach 30 Sekunden, so wissen wir und aus Erfahrung erleben wir das auch, nach 30 Sekunden wird es immer stärker, dass die Struktur nachgibt. Das sagt auch die Faszienforschung. Ja? Die haben wir jetzt gut erreicht. Und jetzt Achtung, René, halte dich schön fest. Mehr geht nicht. Brauchst auch nicht mehr. Und jetzt gehst du in die Linksrotation, aber hältst dich fest. Du spannst also an jetzt, du zu Hause bitte auch. Du spannst jetzt an, als ob du nach links dich drehen möchtest. Er meint als ob. Wir machen es nicht wirklich. Genau. Okay. Ja, du drehst dich als ob, aber es lässt ja dein Körper nicht zu, weil du hältst ihn ja fest. Und mach wieder locker
und dreh dich weiter rein. Da geht wieder ein Stück. Hast du gemerkt? Ja. Übrigens ein interessanter Test für dich zu Hause könnte sein, auch für dich René, wenn dein Stuhl immer an derselben Stelle steht, guckst du einfach mal, inklusive Kopfdrehung, wie weit kannst du jetzt gucken? Ja. Und da hast du so ein Gradmesser deiner Drehung. Jetzt guck mal, wie weit, oder nimm mal wahr, merk dir mal, wie weit du gucken kannst. Und jetzt dreh noch mal nach links, halte dich aber fest. Ja. Halte dich total fest, halte dich komplett fest, dreh mit aller Kraft nach links. Lass wieder locker, dreh dich weiter nach rechts. Das und ist jetzt ein gucken. ganz schönes Stück, Roland, das Ja. immer wieder geht. Wie viel war das an der Wand? Ein So ein Meter? Stück, ich kann das nicht abschätzen, aber es ist so ein Stück bin ich weitergekommen. Ja, ja. Ohne dass es Ich merke auch, Schmerzen du bist jetzt mit dem Körper fast 90 Grad, mit dem Schultergürtel fast 90 Grad gedreht. Am Anfang waren das maximal 60 oder so. Ich hätte auch nicht gedacht, dass es weitergeht. Also auch mit Übung nicht. Pass auf, wir legen noch einen drauf. Du zu Hause auch, ja? Du drehst jetzt nochmal nach links, aber hältst dich fest. Voll motiviert, weil du merkst, wie das funktioniert. Ja? Leute. Nicht Ach so, loslassen, nächste- nicht loslassen, ja. nicht loslassen. Trainer, aber du hast eben ein Stückchen bist du mitgegangen, darfst nicht mitgehen. wollte ein Ja? bisschen Das beschleunigen. Anspannen muss ohne Bewegung des Rumpfes funktionieren. Ja. So, steiger nochmal, lass wieder los. Ja? Ja. Und dann langsam wieder raus. Langsam wieder raus, schön langsam bewegen. Und was tut jetzt Not? Die andere Seite. Oh yay. Dreh dich mal auf die andere Seite. Und wenn du jetzt gespürt hast, da ist schon irgendwas bei dir, was sich weniger intensiv anfühlt, vielleicht schon eine Veränderung, schreib einen Kommentar. Bitte halt uns auf dem Laufenden, ja? Und jetzt geht's nach links. Richtig schön nach links drehen. Da Und schön atmen. Und jetzt achten wir doch mal auf die Atmung. Du atmest ein und im Ausatmen drehst du dich ein bisschen weiter. Mal ganz bewusst, atme ein und im Ausatmen ein bisschen weiter. Weil Ausatmung ist immer Entspannung und diese Entspannung kannst du nutzen, um weiter in die Dehnung reinzukommen, dass dein Körper die besser toleriert. Nochmal einatmen. Und ausatmen und weiter. Jetzt bleib direkt so. Mehr geht auch nicht. Ja, muss auch nicht. Wo merkst du denn jetzt die Dehnung? Links. Nicht zeigen, weiter festhalten. Überm Gesäß bis hinten, bis hoch an die Achsel. Fast. Bis hoch an die Achsel sogar? Ja. Schön. Ja, je mehr Dehnung du merkst, desto besser ist es. Weil an so mehr Strukturen, umso mehr ziehst du dann an irgendwelche Strukturen, die hinterher dir mehr Wohlgefühl bereiten. Ja? So, und jetzt spannst du auch hier gegen. Spann nach rechts, halte dich aber fest. Schön nach rechts spannen, kannst ruhig alle Kraft einsetzen, nur nicht ruckartig. Ja? Schön langsam steigern. Immer weiter steigern. Lass locker und dreh dich weiter nach links. Jawohl. Geht's noch ein bisschen mehr, ja. Ja. Und ohne Probleme, ne? Also ohne Schmerzen, ohne alles. Vorher habe ich das gar nicht machen können. Okay, jetzt geh wieder rein, bis du den Dehnungsschmerz genügend spürst. Ja. Oh, jetzt, ja. Und jetzt dreh dich nach rechts wieder. Aber halt dich fest. Ja. Ja? Immer beachten, du drehst dich so kräftig wie möglich nach rechts, hältst dich aber fest, sodass du keine Bewegung machst. Wieder locker lassen und noch ein bisschen weiter. Seht ihr das eigentlich? Ja. Kann Ist man das deutlich sehen? zu sehen. Ja. Und nochmal. Dreh nach rechts, halt aber fest. Achtung, halt fest. Dreh näher nach. Konzentriere dich aufs Drehen. Du machst zu Hause ja mit. Streng dich an. Ja, streng dich an. Wieder locker lassen und rausgehen. Wolltest du mal ein bisschen weiter rein? Okay, kannst du auch machen, ja. Aber merkst du, gell? Das ist deutlich. Der Hammer. Und langsam wieder raus. So, du auch zu Hause langsam rausgehen, vielleicht mal aufstehen, ein bisschen rumlaufen, ein bisschen bewegen, einfach reinfühlen und schreib uns wieder einen Kommentar, was sich getan hat. Wenn du begeistert bist, schon jetzt, dann gib uns einen kleinen Daumen. Wir kommen zur zweiten Übung. Geh bitte wie René in den Vierfüßlerstand. Und jetzt geht es darum, mach erst mal den Rücken rund hier unten. Also drück ihn nach oben, dass er ganz rund ist. Jawohl. Katzenbuckel. Ja, aber ohne BWS. Nur hier unten Katzenbuckel machen, ja? Nicht hier oben, nur da unten. Da ist wichtig, weil es geht ja um den unteren Rücken. Geh sozusagen raus aus dem Hohlkreuz. So René, jetzt steuer mal an, dass du genauso bleibst mit dem Rücken.
aber mit deinen Leisten immer mehr nach vorne unten durchsacken möchtest. Ja, die Arme bleiben vollständig gestreckt. Oh, das wird schwierig dann. Gell? Das wird schwierig. Steuer auch mal zu Hause an, ja? Versuch so lange wie möglich aus dem Hohlkreuz rauszubleiben. Bleib rund im Rücken, aber nee. Nimm mal die Hände noch ein bisschen weiter nach vorne. Das ist das Problem. Hast du mehr Platz? Das ist ja? das Problem. Aber bleib hier rund und geh nach unten. Bleib rund und komm nach unten. Arme bleiben gestreckt. Nee, nicht zu weit nach vorne. Bleib schon so. Ach so. Jawohl. Ja, jetzt Nimm die geht's Hände nicht noch ein mehr bisschen anders. zurück, sonst bist du zu weit reingelehnt. Ja, und immer weiter. Aber jetzt geht es nicht mehr anders. Jetzt Genau, muss ich irgendwann musst du immer mehr ins Hohlkreuz gehen. Das Wichtige ist, dass die Leisten vorangehen. Ja, die Leisten gehen voran und nicht der Bauch geht voran. Das wäre eine völlig andere Ansteuerung. Ja, lass nicht den Bauch durchhängen, lass die Leisten durchhängen. Weil dann gehen wir auf den Hüftbeuger mit der Dehnung. Und der ist das Hauptproblem bei den Rückenschmerzen im unteren Bereich, unserer Erfahrung nach. Ja, das sieht schon mal gut aus jetzt, René. Und jetzt setzen wir einen drauf. Jetzt nimmst du bitte dein rechtes Knie raus und legst deinen rechten Fuß an die Innenseite des linken Knies. Eins nach dem anderen. Rechtes Knie raus. Ja, und den Fuß an die Innenseite. Den da? Ja, schau mal, ich helfe dir mal. Ja, geh wieder ein bisschen runter mit dem Knie. Ja, das ist die Position. Ja, die Fußmitte berührt sozusagen das Knie. Okay. Und jetzt merkst du, das fühlt sich ein bisschen anders an. Gell? Ja, es ist auch nochmal auf meiner linken Hüfte hochzus, merke ich die Spannung oder wie sagt man, den Zug. Die Dehnung, ja. Wir haben jetzt dadurch, dass wir das eine Bein rauslegen, die linke Seite mehr in Dehnung gebracht und in eine etwas andere Dehnung, weil in der Position wird dieser Hüftbeuger, der aus 2 Teilen besteht, werden beide Teile gedehnt. Beim geraden Durchhängen, die Übung kennst du vielleicht auch, bezieht sich das eher auf den mittleren Teil. Das ist also eine kleine Spezialanwendung für dich. Und ich gehe mit den Armen noch ein bisschen zurück, mit den Händen, damit du senkrechter kommst, damit du mehr Platz hast zum Durchhängen. Okay? Muss ich mit den Leisten auf dem Boden sein, wenn ich schaffe? Nein. Deswegen gut, dass du sagst, ja, weil du kannst durchaus mit der Hüfte noch hier sein, es geht nicht weiter. Ja. Der René ist da ziemlich gut gedehnt, deswegen hängt er so stark durch. Das kann auch viel weniger gut gedehnt sein, aber jeder übt an seiner Stelle, das ist das Wichtige. Ja? So, und jetzt machen wir Folgendes, Achtung, das linke Bein ist da gestreckt. René, jetzt bleib mal so, wie du bist und drück mal dein linkes Knie nach unten in den Boden, als wolltest du mit dem Knie eine Delle in den Boden machen. Aber beweg dich nicht. Der ganze Körper muss so bleiben, wie er ist. Und du spannst voll das Knie nach unten. Damit spanne ich automatisch mein ganzes Bein an. Ja, das kann sein, das ist egal. Wichtig ist einfach nur, also spann an, was du möchtest, beziehungsweise besser noch formuliert, spann an, was du brauchst, um das Knie nach unten gegen den Boden zu drücken. Okay. Und lass locker und komm in der Leiste ein bisschen tiefer. Ja, das geht. Nee. Guck mal, du beugst wieder die Arme. Lass die Arme Ja. gestreckt und komm noch ein bisschen weiter nach hinten, dass du dich mehr raushebst. Und denk dran, die Leisten wollen runter und nicht der Bauch will runter. Ist ein anderes Gefühl dann, gell? Und nochmal, dein linkes Knie drückt gegen den Boden. Richtig schön dagegen drücken Okay. und locker lassen. Und die Leiste, die linke. Ganz bewusst die Leiste noch ein bisschen runterlassen. Aber die Schultern Die am bleiben. besten wegziehen von den Ohren nach unten. Ja? Und nochmal, das linke Knie drückt wieder gegen den Boden. Das ist das Anstrengendste für mich, Roland. Ja, das ist auch wichtig, dass es anstrengend ist, weil diese ganze hüftbeugende Struktur, die Muskeln, die Faszien, die sind so fest vorne, da tut's Not, richtig gut dran zu arbeiten. Und wieder locker lassen und letztmalig noch weiter rein. Okay, und dann kommst du langsam wieder hoch, indem du wieder auf alle Viere gehst. Aber mach das ganz, ganz langsam. Jawohl. Wieder ausrichten, wie am Anfang, auf alle Viere. Es geht zwischendurch mal auf die Fersen mit deinem Gesäß und geh mit dem Rumpf ein bisschen runter, um das schön auszugleichen. Oh, ja? ja, das Kurz ist mal gut. die erholsame Gegenbewegung und dann geht es gleich wieder mit der anderen Seite weiter. Langt schon, komm wieder hoch. Lang schon. So, wieder. Erstmal hier rund machen. Jawohl.
Die Hände weit genug nach vorne nehmen, dass Platz ist zum Durchhängen der Leisten. Und jetzt bleib so und geh wieder runter. Warte, mit dem. Aber die Arme bleiben gestreckt. Das ist eine Ansteuerungssache, gell? Ja, das genau. Die Leisten, denk immer nur Leisten wollen vor. Der Bauch will zurückbleiben. Lass mal, das ist noch ein anderer Trick. Zieh mal den Bauchnabel vom Boden weg und die Leisten zum Boden hin. Merkst du? Ja, so. Das macht genau das, ne? Leisten zum Tipp. Boden hin und Bauchnabel zieht vom Boden weg. Der Bauchnabel will nicht runter, nur die Leisten wollen runter. Ja, lass dich runter mit den Leisten. Lass dich runter mit den Leisten. Das ist lustig, weil ich sehe gerade, du bist jetzt links schon mehr gedehnt als rechts von der einen Übung eben. Völlig verrückt. Wo siehst du das denn? An deinem Becken, weil das steht anders. Ja, dann müssen wir die andere Seite machen. Genau, machen wir ja jetzt. Ach so. Das ist ja der Grund. So, und jetzt nimmst du das linke Knie raus. So wie Genauso wie das andere, genau. Jawohl. Okay. Ja. Leiste will runter. Okay. Erstmal jetzt schön die rechte Leiste runterkommen lassen. Wir müssen immer wieder den Muskeln und Faszien jetzt ein bisschen Raum geben, ein bisschen Zeit geben, dass die Gelegenheit haben, nachzugeben. Ja, wir müssen immer wieder unseren Körper dazu überreden, da wo er zu kurz ist, einfach ein bisschen Länge herzugeben. Und je öfter wir das machen, umso länger wird er. Heißt, ich kann auch so oft einspannen, wie ich will dann im Prinzip. Ich kann nichts falsch machen. Nein. Aber diese Abfolge, die wir machen, die ist schon optimiert. Okay. Also bei möglichst wenig Zeit viel Ergebnis erreichen. Ganz in meinem Sinne, Rollo. Schön atmen und die Leiste will runter. Immer wieder an die Leiste denken. Und jetzt versuch mit deinem rechten Knie so weit wie möglich, so stark wie möglich in den Boden zu drücken. Aber lass alles andere unbewegt. Drück in den Boden rein mit dem rechten Knie. Drück richtig rein. Alles andere bewegt sich nicht. Jetzt lass locker wieder und lass die rechte Leiste noch ein bisschen tiefer. Nur die Leiste, nicht den Bauch. Bauchnabel will weg vom Boden. Leiste will runter. Und nochmal, dein rechtes Knie drückt wieder in den Boden rein. Richtig fest reindrücken, richtig fest reindrücken. Und wieder locker lassen. Du wackelst ein bisschen zu sehr. Du musst cooler bleiben. Ja? Übrigens, wenn du dich mit den Armen nicht halten kannst, dann leg dich mit den Unterarmen auf die Couch und mach ansonsten genau die gleiche Übung. Dann musst du nicht so viel Haltekraft im gestreckten Arm aufwenden. Das fällt ein bisschen leichter. Und noch zum dritten Mal. Das rechte Knie möchte wieder gegen den Boden drücken. Kann ich ein bisschen näher? Ich muss nämlich höher, weil ich jetzt so gut bin. Ja. Du bist super. Locker lassen und die rechte Leiste wieder ein bisschen näher zum Boden bringen. Und langsam wieder rauskommen. Langsam wieder rauskommen. Geh mit dem Gesäß auf die Fersen und gleich ein bisschen aus und bleib so und genieß die Gegenbewegung. Du machst es am besten genauso. Und wenn du gleich aufstehst und dich ein bisschen bewegst, schreib mal einen Kommentar, gib einen Begeisterungsdaumen, wenn du schon merkst, es ist schon besser geworden. Ja? Und hier bekommst du die App, wo du die anderen Übungen aus der Studie auch findest. Und da kannst du abonnieren. Mach das und aktiviere die Glocke, dass du kein Video verpasst. Und ansonsten fühl dich wohl im Rücken. Mit den besten Wünschen von uns. Ciao.